Dann machen wir hier gleich weiter mit unseren Kolben. Hast du schon hochgerechnet, wie viele Motoren du schon gebaut hast? Pi mal Daumen müsste ich hier jetzt 2600 Einheiten gebaut haben. Takt 1 ist fertig, okay. Und wie viele Takte haben wir in Summe? Wir haben 17 Takte. Das heißt, wir haben noch einiges vor uns. Wir haben noch ein bisschen was vor uns, ja. Alles klar. Alles klar, David, wir machen weiter, wo wir aufgehört haben, oder? Ja, würde ich auch sagen. Als nächstes kommt die Kurbelwelle samt Lanchester-Trieb. Dazu müssen wir einmal vorfahren in den nächsten Takt. Ja. Unser Warenkorb fährt schon mal weiter. Genau, der Warenkorb fährt schon mal vor. Jetzt kommt unsere Kurbelwelle. Alright. So, genau. Jetzt fahren wir unsere Kurbelwelle über den Motor. So, unsere Verzahnung. Die war ja vorhin auf der Seite. In Wagenrichtung vor, genau. Ja. Unsere Pleuel habe ich hier schon mal vorpräpariert. Okay, zwei auf die Seite, genau, zwei auf die. Genau. Ja. So, jetzt drehen wir unsere Kurbelwelle noch ungefähr in die Richtung, in die wir sie brauchen. Okay, und dann kann das direkt in die Pleuel an den Laufbahn da einfahren. Genau, und fahren das Ganze hier schön langsam und vorsichtig ein, Ja. dass die Kurbelwelle sich ihren Weg selber suchen kann. Ja. Okay, das können wir vielleicht auch mal vom Nahen zeigen, wie es hier jetzt perfekt passt. Jeder Pleuel hat quasi seinen Platz da gefunden. Genau, jeder Sitz. Auf der Sitz. Seite und auf der Seite und in der Mitte ist einmal die Hauptlagerung. Dann brauchen wir jetzt als nächstes unsere Pleueldeckel. Die haben wir schon präpariert vorhin, richtig? Genau, Lagerschalen sind drin. Ja. Das ist schon mal das A und das O. So, dann kannst du dem Pleuel mal den Voranzug geben. Okay. Das heißt? Reihenfolge gibt es da nicht, keine bestimmte. Du kannst einfach anfangen Okay. und die Pleuel Und verschrauben. jeden bis zum Ende verschrauben. Genau. Wieder. Okay. Du arbeitest hier mit fast keinem Druck. Ja. Also wirklich nur Schrauber aufsetzen Okay, und dann und den laufen Schrauber lassen. den Rest machen lassen. Genau. Okay. Das Gefühl für die Schrauber muss man halt erst entwickeln. Ja. Das war auch für mich, ich habe ja in der Werkstatt gelernt Ja. und erst später dann in die Industrie gewechselt und es war für mich auch eine große Umstellung, Ja. dieses Vertrauen den Maschinen entgegenzubringen. Okay, was du sonst alles mit der Hand gemacht Genau, hast. Okay. genau. Ja. Aber das ganze Konzept funktioniert so gut, dass du früher oder später automatisch einfach Dass du reinkommst. loslässt und Ja. die Maschinen machen Vertrauen. Okay. lässt. So, wir haben jetzt noch unsere Axiallager für unser Axialspiel der Kurbelwelle. Das ist dieses hier. In die Richtung, okay. Genau. Da haben wir zweiteilige Lagerschalen. Ja. Nutfräsung zur Kurbelwelle, ganz wichtig. Okay. Sonst passt später unser Spiel nicht. Das Okay. wäre fatal. Ja, klar. So, Okay, die hast du jetzt wirklich richtig da reingeworfen, ne? Die sind genau, nach unten die gerutscht. werden so richtig reingeschoben Ja. in die passende Nut. Ja. Weg können sie nicht. Ja. Und genau, jetzt machen wir weiter mit unseren Hauptlagerbrücken. Hier die gleiche Regel wie mit den Gewichtsklassifizierungen. In die Zu Richtung. dir, genau. Okay. Genau. Wirst du gleich feststellen, Ja. dass wir die Vierer zum Schluss machen. Ich wollte gerade sagen, jetzt hast du eine übersprungen, eine liegt Genau. hier noch und die haben wir ausgelassen. Die Vierer lassen wir zum Schluss, weil jetzt hier noch unser Da fehlen noch die zwei oberen Lager. unsere Okay. obere Lagerung kommt, genau. Okay. Okay. Das heißt, du hast gerade unten was reingeworfen und die anderen zwei kommen jetzt Genau, von die oben zweiteiligen Lager komplettieren Ja. sich somit dann. dahinter. Dann wird es jetzt noch ein bisschen grob, Ja. Okay. weil die Hauptlagerbrücken jetzt sitzen müssen. Okay, mit dem Hammer, das sieht tatsächlich grob aus. Genau. Ja. Hier ist auch ganz wichtig, Okay. nicht zu übertreiben. Ja. Das reicht dann, wenn die Ja. Hauptlagerbrücke sich setzt. Man hört auch schon ein bisschen einen anderen Ton. Genau. Ja, beim zweiten und dritten Schlag. Genau. Ja, So, aber- dann kriegt die Kurbelwelle nochmal fürs Axialspiel eine mit. Okay. Und dann kannst du dir den Winkelschrauber einmal schnappen und kannst nach Anzugsreihenfolge verschrauben. Das Ganze Okay. wie immer auf dem Mobbing zu sehen. Alright, jetzt wird's wieder. Okay, das heißt, wir fangen diesmal in der Mitte an. Ne? Wir haben ja 5 Genau. Stück. In der Mitte an und fangen mit der Schraube Genau. Von innen nach außen. hier. Ja. Das dauert ja schon alles ein bisschen. Und wir sind jetzt, okay, wir brauchen heute besonders lang natürlich. Ja. Aber jetzt sind wir bei Station 2 von 17. Ja. Wie lange dauert denn so im Schnitt so ein Motorenbau? Also der Motor in der Performance-Variante dauert im Schnitt ungefähr 3 Stunden. Okay. Ein großes Stück Handarbeit auf jeden Ja. Fall. Das sieht man mal. 3 Stunden pro Motor. Das heißt, du stellst ihn abends ab und am nächsten Morgen
Holst ihn dir wieder, weil? Genau, am nächsten Arbeitstag komme ich dann wieder. Ja, oh, genau. Und mein Arbeitstag. Motor steht da, wo ich ihn abgestellt habe. Und dann Ja. kann ich den fertig bauen, Ja, damit das Prinzip One Man, One Engine genau. auch gewahrt bleibt. Genau. Es übernimmt nicht einfach die andere Schicht, sondern das ist dein Motor. Genau. Ja. Somit schon am Ende von Takt 2. Okay, der war ein bisschen schneller als der erste. Der war ein bisschen schneller, ja. Ja. Okay. Und könnten jetzt schon weitermachen mit unseren 3 Bondanlagen. Wir sind jetzt im nächsten Takt. Jawohl. Unsere 2 Führungshülsen, die habe ich schon mal vormontiert. Und jetzt kommt nämlich ein bisschen was zeitgleich auf uns zu. Das heißt, einmal haben wir hier unseren Steuergehäusedeckel, mit dem du ja schon sehr gut Das kenn vertraut ich. bist. Ja, Genau. okay, das kenne ich. Hier machen wir jetzt noch mal eine grobe Sichtprüfung von dem Simmering. Aha, Simmering Ob wir- heißt das dieses Teil hier, ne? Die Genau, Dichtung hier. ob wir irgendwelche Ja. Knicke haben, Fremdkörper, auch hier innen auf der Fläche. Ja. Ganz wichtig, auf keinen Fall reingreifen. Ja, okay. Das würde die ganze Geschichte nichtig Okay. machen. Okay. So, dann legen wir das Ganze jetzt hier ein in unsere 3-Bondanlage, die dann hier unser Dichtmittel aufträgt. Ja, über das Unsere hatten wir gerade schon Anfrage mal ist besprochen. automatisch raus Ja, und dann kannst du einmal auf den Startknopf drücken. okay. Und dann fährt die Maschine los und Genau. spritzt das Dichtmittel auf. Genau. Okay, alles klar. Ja, alles schaut auf jeden Fall auch Solange richtig das, cool Ganze, solange das Ganze läuft, aus. Ja, machen wir direkt können wir weiter. hier noch unseren Primärtrieb fertig machen. Okay. Das heißt, wir verbauen unsere Steuerkette und unsere Gleitschienen. Das Ganze legen wir hier auf, legen es hier Alright. kurz drüber über unser Pumpenrad, fügen das Ganze hier. Hier kommt Das noch. Schwarze sind Führungen, die dann verbleiben? Oder Genau, sind die das jetzt sind, nur für den das sind die Verbau? Gleitschienen, die später die Kette führen sozusagen. Okay. Dann kommt hier noch unser Das Schutzteil. Montagehilfsmittel drauf. Ja, okay, das habe ich schon vorhin mal gesehen. Ja. Genau, unsere Kette müssen wir vorpositionieren, weil wir später beim Kopf unser Zwischenrad noch montieren müssen. Okay. So, dann fahren wir erst hier rein, legen das Ganze hier einmal drüber. Okay. Dann haben wir das Ganze hier fixiert Ja. und jetzt haben wir unsere Primärkette schon im perfekten Aufbauzustand. Okay. Nehmen uns jetzt hier noch unsere 2 Führungsstifte. Die haben wir vorhin auch schon mal gesehen. Und dann würde ich sagen, kannst du hier gleich mal Platz nehmen. Jetzt schon? Okay, und du holst das Teil wieder raus. Du kannst dich ruhig schon mal setzen. Alles klar. Und hier ist Dann ready. schieben wir das Ding hier kurz auf, unseren Steuergehäusedeckel. Da sind wir nicht drauf. Genau. Das klingt gut. Okay, die Das klingt Führung gut. ab. Am Ende kontrollieren wir dann nochmal den Sitz von unserem Simmering. Einfach, dass der hier überall sauber aufliegt. Genau. Okay. So, und dann können wir anfangen zu verschrauben. Oh je, mir schwant Böses, als ob ich die Reihenfolge noch wüsste. So Cornelius, wir haben jetzt alle Prüftore erfolgreich durchlaufen. Sehr Alle gut. Anbauteile sind soweit verbaut an unserem Motor. Ja, hat sich einiges getan hier. Genau, ne? den Ja. Kabelsatz haben wir auch schon verlegt. Jetzt kommen wir zu den letzten Schritten, und zwar unser Abgasturbolader. Turbolader haben wir verbaut. Ja. Wir sind jetzt in den letzten Zügen. Hier habe ich was vorbereitet. Eine Blanko-Plakette für dich Jawohl. als unser heutiger Ehrengast hier in der Ja, Motorenmanufaktur. welch Ehre, die unterschreiben zu dürfen. Genau, und dafür würde ich dich jetzt auch mal bitten, die Plakette bitte zu unterschreiben. Jawohl. Und dann tun wir die da mit dazu und dann gucken wir mal, welcher Name drauf landet. Ob das so schön wird wie deine, weiß ich nicht, aber ich gebe mir Mühe. Alles klar. Perfekt. Mega, ey. Dann packen wir die Plakette hier mit dazu. Und dann darfst du einmal deine Plakette festmachen an deinem Motor. Alles klar. Mal schauen, ob sich auch irgendwann mal ein Fan bei mir meldet. Dass er Hoffentlich. gerade sein Auto auf Herz und Nieren getestet hat.
Mega. Perfekt, super. Alles klar. Der letzte Test steht noch an, oder David? Genau, der Kalttestlauf steht noch bevor. Da wird der Motor noch mal auf Herz und Nieren getestet. Okay. Da habe ich aber keinerlei Bedenken. Gehen wir direkt los in die Richtung, oder? Ja, Alles klar. schieben den gerade vor zum Kalttest. Und David, was sagst du? Der Motor ist durch den Kalttest, oder? Ja, top, 100% IO-Quote. Bist bei uns jederzeit herzlich willkommen in der Motorenmanufaktur. Sehr gut. Ja, Hat richtig Spaß gemacht. Wir haben Auf richtig jeden was Fall. gelernt heute. Du Ja. hast uns einiges gezeigt und du musst direkt weiter, oder? ich muss jetzt weitermachen hier. Alles klar. Mach's Wir gut. sehen uns. Ciao, ciao. Alright guys, this is it. I hope you liked what you've seen today, so give us a like, subscribe to our channel and hit the little bell icon for notifications and let us know in the comments what to shoot next. See ya!